Hans Narr und sein Pferd. Hans Narr bekam ein neues Ross. Des Schweif schien ihm zu lang und groß. Er nimmt die Schere, klipp, klapp, und schneidet ihm denselben ab. Nun trabt er froh durch Feld und Au und denkt bei sich: Wie bin ich schlau? Wozu der lange Schweif nur nutzt? Viel schöner ist er doch gestürzt. Nicht lang ritt so Hans Narr dahin. Da hält das Ross und beißet ihn. Denn von den Fliegen sehr geplagt, war jede Hilfe dem versagt. Jetzt bockt das Pferd, so dass Hans Narr zu Boden stürzt bei einem Haar. Denn da sein Leib von Fliegen voll, gebärdet sich der Gaul wie toll. Erträglich ist die Qual ihm kaum. Drum reibt er sich an einem Baum. Quetscht er des Reiters Fuß dabei. Das ist dem Gaul ganz einerlei. Hätt seinen langen Schweif das Pferd, hätt sich's der Fliegen wohl erwehrt. So aber weiß in seiner Pein das Tier nicht mehr wo aus und ein. Bald streckt es sich zur Erde nieder, bald steigt es in die Höhe wieder. So dass, wie sich von selbst versteht, dem Reiter alle Lust vergeht. Zuletzt in seiner Qual und Pein der Gaul ins Wasser springt hinein. So dass Hans Narr, nah stand's ihm sehr, fast mit dem Gaul ertrunken wär. Jetzt aber endlich wird ihm klar, dass er ein großer Esel war. Und er bemüht sich, was zu finden, den Rossschweif anzubinden. So geht es auch in anderen Sachen, wenn man will etwas besser machen, was die Natur gar wohl bedacht, nach Gottes Plan hervorgebracht.